Das ist unser Kleiner. Ja, jetzt dreht er sich zu uns. Ja, hallo? Django-Glaube heißt er. Und da steht Mama. Ohne Erlaubnis dürfen die nicht durch das Tor. Und wenn ich die jetzt freilasse, dann wird die ganze Zeit hier bei mir vor Kamera laufen. Wie kappelt der hier zu mir auf den Schoß? Ja? Hallo? Hallöchen? Rechts ist Hühnchen blau und links ist Rüde dunkelblau. Ja, sind alle noch so toll, Patschi. Das Rest ist Hühnchen blau und links ist Rüde grün. Hä? Hühnchen blau und links sind die Schoß. Ich bin Hühnchen. Hühnchen blau und links sind die Schoß. Ja, Maturat. Hast du dich versteckt? Jetzt alle wieder bei mir. Hey, Maui. Hühnienblau. Ja, hallo. Hühnienblau. Wie süß. Ja, du Mops. Ja, das ist unsere Schwester Rüde. Das merkt man, dass der noch nicht so flott ist wie die anderen. Ja, ja. Ups. Oh, oh, oh. Ne, was ist nicht los, oh Gott. Hühniengrün ist hinten. Vorne irgendwelche Rüde. Was ist denn hier los? Nika ist oben, Hühnienweiß. Unten ist der Rüde dunkelblau gewesen. Das ist ein süßes Pärchen. Und wieder noch zwei bei mir, ha? Hühnienlila. Hühniengrün. Hey, Milla. Hühniengrün. Ja, die Großen wollen gerne zu uns, aber momentan sind die Welpen noch zu klein zusammen mit den Großen zu spielen. Gut wiederum. 2, куда immer noch alles in den Gehen.